Hier haben wir ein Trinkloch. Hier finden wir Rentierspuren und da vorne sieht es aus, als ob wir noch ein Trinkloch haben. Wir können sehen, die Spuren gehen hier hin. Hier hat wohl das Rentier getrunken. Hier sind viele Spuren im Schnee. Wir sind immer unterwegs mit Dino und Björn out in the wild.